Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf Affengott Rombala. Heute spiele ich mit Tortellini Monkey wieder mal Golfit. Richtig. Boah, Ja, und ich sehe gerade, es kommen richtig viele rein. Nicht so ideal. Weil die Ja, laden alle. Entfernen die sonst warten wir viel zu lange. Ja, ich hab sie einfach entfernt jetzt. Aber es wollen richtig viele kommen. Alle, das sind alles Fans. Alles Fans von Affengott Rombala. Oh! Jawohl! Jemand hat mich. Hä? Wo soll man jetzt hier runter? Hä? Wie soll man jetzt in das Loch? Hä? Wie hat er. Hä? Hat irgendwie geschafft. Vielleicht muss er einfach rausschießen irgendwo. Ah, und jetzt? Hä? Jetzt Hä? ist. Hä, warum? Hä? Wieso ist er Hä, wie Hä, wie random? bist du runtergekommen? Bei dir nicht? Aber mir jetzt auf einmal auch. Einfach so, einfach so. Was ist Hä? Jetzt das? Ja, hä? Hä? Oh, ich glaube, ich weiß. Muss richtig stark. Ja, schon gut, das ist mir auch. Hä? Welt. Was ist das für eine Map? Ja. Nein, wir sind alle stuck! Hä? Was machen wir? Ich wurde irgendwie angeschoben. Man darf nicht zu fest, sonst fliegst du aus der Map. Oh! Ich bin. Hä, wo bin Zwei Strokes. Ich? Wie? Ich schaffte nicht mal über diese Wand zu kommen. Ich wurde von einem angestoßen und bin dann Ah, gleich ja. hergekommen. Super. Ich hatte nicht mal 14 Strokes. Ja, das ist blöd. Lol, man Ja. kann auch in der Hä? Mitte, unten hat es auch noch einen Teil. Da, ja, Nein, danke! Oh Mann, nur wegen dir bin ich jetzt nicht reingekommen. Let's go, danke. Ich krieg dich jetzt. Nein, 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 nein. Ich kann nichts dafür. Hä? Wie sind fünf? Man kann einfach rückwärts nach unten und dann. Oh, anstatt, aber Wie hast du das jetzt geschafft? Ich hab's nicht geschafft, aber so ein anderer, der andere hat's geschafft und ist mit fünf Strokes oder so gleich rein. Look, der Blaue versucht Ja, immer das ist noch so ein Hacker. Ups, schon. So easy. Easy 10 win. Strokes, easy. Ich bin trotzdem auf dem ersten Platz. So schön. Danke für die Kollision. Oh, ich sehe es. Ja, man muss es. Ey! Nein, Nein, jawohl. Oh, nein, ich komme mit dem Stoß zu. mich an. Nein, ich mach. Nein, Stoß mich an. ich warte, bis du Stoß weg mich bist. an. Nein, ich Ja, gut, warte. bleibe ich hier. Nein, Das ist ein Schlag. jetzt habe ich die bessere Position. Ich weiß nämlich, in welches Loch man muss. Nein! Ja. Nein! Nicht. Nein! Oh Mann! Hä, wieso bist du jetzt wieder? Hä? Ich habe aus Versehen Wie? R gedrückt. Oh. Ran Ja, out of Ron, ey, stroke. komm. Ich kann mir einfach Oh. runter. Oh, ich habe den Geheimweg entdeckt. Mit dem V-Trick. Ja. All in one. Hey, man kann da nicht runter. Nochmal, man kann hier hinten, sie hat es nicht gesehen. Da gibt so eine ganz dünne. Ja, was ist denn das? Wie will man das denn treffen? Du Wie musst soll ganz, ganz das leicht. gehen? Ganz leicht. So, So. wieder. All in one. Ja, wie heißt die Map? Die ist nicht, na, ist geil, oder? Das ist noch geil. Die OP-Map für Pros. Pro Maps. Ich dachte die ganze Zeit, der Genetikmann hier ist irgendwie richtig gut. Geht der Genetikmann. So Ah. Vollgas Boost. Oh, das Hole in erinnert one. mich am. Hole in Nein! Ich bin so dumm über die Kante geflogen, das ist one. unfair. Noob. Ja, was kann ich dafür, wenn der Ja, Boost mich über die Wand. was ist unfair daran an deiner Unfähigkeit? Der Boost hat mich zu schnell gemacht und dann bin ich über die Wand. War alles die Schuld des Boosts. Ich mach Hole in One. Ich mach Hole in One. So unverdient. Ich bin nur wegen dem dummen Boost zweimal rausgeflogen. Was ist denn Oh. das auch wieder für eine Kack-Map hier? Nein, die ist geil jetzt gerade. Nee. Der Genetikmann ist vor mir. Oh Scheiße, der Genetikmann kommt. Oh, Er will unsere DNA klauen und verändern. Er will uns klonen. Er will Genmanipulation der Affengötter machen. Ran out of strokes. Hä? Darf nicht zu fest. Boah, das war knapp. Aber mega viele haben ran out of strokes. Was sie Noob sind. Ich mach easy, easy. Ah, easy 10. 10, wow. Der eine hat einfach keinen Bock mehr gehabt auf die Map. Funktioniert jetzt das? Muss man hier überhaupt hin? Ah, ich sehe es. Ich warte, bis mich jemand reinschubst. Es ist es! Ja, Ah. hä, wieso müsste man dich treffen? Ja, du hast mich ja getroffen. Ja, dahin! Du hast mich getroffen. Ja, aber nicht runtergeschubst. Ja, ich weiß, mein Plan ist nicht ganz aufgegangen. Okay, das war jetzt blöd. Immer noch nicht genug. Du, Oh, ich zu konnte weit. wegen der Mausempfindlichkeit. Nein! Ah, wow. Es war wirklich immer wegen der Mausempfindlichkeit. Ich konnte wirklich nie so festschlagen. Ich sehe nur dem Genetikmann seinen Schweif, ich sehe nichts anderes mehr. So ein Noob. Kick dich raus. Nein, Ah. du Bastard. Ja, ich spawne ganz hin. Oh mein Gott. Ich mache mir als Lebensaufgabe, nur dich runterzuschubsen. Ich bin aber schon drin. Hey, das Ziel ist gerade vor mir verschwunden. Ah, bist du drin also? Bin stuck im Looping. Ja, hab's geschafft. Oh! Ich bin was. Hä? Hä, wo ist das Ziel jetzt? Ja, wow. Mach R, mach einfach R. Dann bist du wieder. Ich habe keine Strokes mehr. Ran out of strokes. Du hast jetzt die ganzen Runden die ganze Zeit verkackt. Ich seh's. Oh Mann. Noob-Niveau. Oh. Wow! Ja, was ist jetzt hier genau das Ziel? Ich hab einfach mal Vollgas drauf. Das, Oh, oder? ja, kommt der Genetikmann schafft es wieder. Ja. Warum kann er 11 Strokes haben? Noch nicht ran out of strokes. Man muss 12 haben. Oh, danke! Der Genetikmann hat mich in das Loch geschubst. Nein, ich habe ihn auch in das Loch geschubst. Oh, Der Mann. Genetikmann. Ah, endlich mal wieder ein Loch geschafft. Endlich mal wieder ein Ziel geschafft. Ich hab ihn aus der Map gekickt. Was, er ist wieder am Anfang gespawnt, glaube ich. Ja, er ist am Anfang. Das war mir jetzt der eine Stroke wirklich wert. Nur, dass er jetzt wieder neu anfangen muss. Wo, was ist das? Ja, er schießt einfach mal durchschießen. Nein! Darf ich jetzt auch mal stoppen? So, ja, man kommt. Wie? Wie kann. Oh. Nein, Ich habe jetzt schon 9 Strokes, obwohl ich nie in meinem Leben neunmal. Also das Loch geschlagen ist einfach wirklich so klein. Ich habe gerade irgendwie 3 Strokes gebraucht, um reinzukommen. habe. Nie in meinem Leben. Ich spiele diese Map nie Ja, wieder. gefühlt sind irgendwie alle Maps von normalen Leuten irgendwie immer scheiße, außer die Ja, von nur den die Entwicklern. Nur die offiziellen Maps, die sind spielbar. Hä? Hä, ist da gerade eine Wand wieder, oder? Es liegt irgendwie. Hä? Hä? Ja gut, wir dürfen wieder nicht. Wir werden Wie? wieder strukturell ausgeschlossen. Du, Du ja, bist im Fall bei mir, bist du gerade in der Luft am Schweben gewesen. Ja, du schwebst bei mir auch. Man sieht nur die eigene Plattform, aber die von anderen sieht man nicht. Aber nur von unten. Das Grafikfehler auch noch in der Map. Strokes. Ah, 10. Akzeptabel. Kampf um den ersten Platz. Das waren, bei Golf lohnt es sich zu fragen, wie die Strecke funktioniert. Du musst Linksklick drücken und dann anschlagen. Aha, danke. Das wusste ich nicht. Easy danke. 5 Strokes. 4. Nein, Hä, wieso bin ich jetzt rausgeflogen? Ich war ja Hä? drin. Ich bin gerade über das Ziel gerollt. Hey, ich bin ja Straight drin. Ich bin ja drin. Oh, ich weiß, wo man rein muss. Schau mal auf dem Looping. In den Looping hier drinnen. Willst du mich ver... Das Wie? ist unmöglich. Ich hab's geschafft! Ich hab's geschafft! Wie? Oh, ja, du musst recht weit außen einschlagen. Willkommen auf dem letzten Platz. Ah, nein, noch nicht. Ja, so schlecht bin ich Noch nicht wie du. Noch nicht. Noch nicht. Ich krieg den raus, da den ersten. Ich Ja. möchte gewinnen. Das finde ich auch. Aber er ist Ja, in der das letzten Runde. Fair bleiben. Ich gehe raus aus der Plattform. Das ist meine. Du fliegst unter mir. Ja, du fliegst auch. Nein! Jetzt Nein, mach aber- keine falsche Bewegungen. Du Wichser. Ah, nein, du bist wieder auf der richtigen Plattform. Ja, was ist jetzt das Ziel? Ah, da! Das ist Nein, nur weil ich mal kurz Pause Das mache. war mein Ziel. Hä, wo sind. Nein, jetzt sind wir beide hier oben. Ah, schade. Letzte Map. Wieso? Witzig. Du hast mich in die Plattform reingeschoben. Oh mein. Ran out of strokes. Oh mein Gott. Du hast mich in meine Plattform reingeschoben. Gar nicht mehr hören. Stopp, stopp. Ich möchte es nicht hören. Oh, das gibt sechs Strokes. Aber Perfekt. Nein, kick jemanden. Dann bekommen wir vielleicht unsere Hüte diesmal. Es gibt episches Battle jetzt am Schluss. Der Genetikmann Der ist doch nicht Genetikmann so weit. Er fliegt. Boah, siehst du im Hintergrund die Map da? Boah, wie so ein Spielautomat hat es ausgeschaut. Okay. Wow, wo bist denn du hingeflogen? Weit weg. Oh, viel zu stark. Aber wie kann man Eigentlich- eigentlich an seinen letzten Checkpoint zurückgehen? Das sind nicht, das F. gibt's immer. F. Achte dich mal. Ach, bin ich mal. Schlag mal. Hä? Warum kommst du denn rein? Aber dein Satz gerade, was du richtig achte dich mal. Ja, dass du mal Das ist eine du bekommst. Geschichte. Eine Geschichte. Easy, easy win. Hä? Ich, wirklich, Mehr ich als habe, der komplexste. ich habe einmal geschlagen und vier Strokes bekommen. Was soll die Das Scheiße? Hole 18 Par 4. Ja, komm. Hole in One! Was? Hauptsache am Schluss noch Hole in One. Ja, gibt es irgendwie mehrere Ziele? Oder bin ich jetzt schon verkackt? Also, Es gibt mehrere. Also unten gibt es jeweils drei und Zaubertöpfe gibt es da noch. Zaubertöpfe oder Portale. Ich glaube, du kommst gar nicht nach unten. Ich glaube, du kommst in ein Überraschungsportal. Nein, Portal ist sich. Jetzt kann ich sich wieder. Das geht einfach unendlich so weiter. Ja, komm. Das macht einen guten Videotitel. Spandeli gerät. Ey, was ist denn das auch wieder für eine Map? Ey. Portal, I'm stuck. Ich bin. Damn! Ne, das reicht nicht mehr. Du Doch. Die Zeit, Ah, du solange ich darfst noch rolle. ins Portal. Nein, oh, komm. Nein, es geht weiter. Nein. Es läuft unendlich weit. Wirklich, ich Wie sehe Stop. Nein, das scheint schon Stop. Stopp. Das ist wie Folter. Oh mein Gott, kann nicht wahr sein. Was ist? Schon wieder ins Portal. Oh nein, doch, jetzt ist das Portal. Oh, jetzt wird's vielleicht was. Jawohl, endlich nach dem Gefühl 10. Albatross Hole in One. Also Südafrika Flagge bekommen. Ja, das war's mit diesem Video. Abonnieren und liken. Oh, ah, Was hast du bekommen? Nichts? gar nichts. Ah, nee. Also das war's mit dem Video. Abonnieren und liken nicht vergessen. Ciao. Gute Nacht.